Ich hätte gern einen. Was? Na, einen Opa. Berra hat nämlich keinen Opa. Und das ist ungerecht. Ich möchte auch einen. Wir suchen einen für dich. Was? Ja, wir finden einen. Nehmen der Kapelle die Treppe rauf. Da finden wir deinen Opa. Einen Opa? Ausgefuchst. Ich bin ich Opa. Komm her, mein Junge. Groß bist du geworden. Groß, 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 groß bist du geworden. Eine Ewigkeit haben wir uns nicht gesehen. Eine Ewigkeit haben wir uns nicht gesehen. Groß, groß, groß bist du geworden. Bein! Spaß! Er fliegt!